Hochverehrte Herrschaften, ich darf Sie heit begrüßen. In unserm Lohn, da kriegen Sie alles, alles liegt Ihnen zu Füßen. Bei uns is noch der Kundi Kieni, Hauptsach, Sie haben Geld. Für Zaster machen wir alles möglich, was gibt auf der Welt. Wollen Stachelbeeren ohne Stacheln, Brennnesseln ohne Brenn, Untertanen ohne Hirn und Tiger ohne Zähn, Autos ohne Steuerrad, dafür mit Sirene, Luftmatratzen ohne Luft, en Sessel ohne Lehne, en Fernseher mit Nachrichten zum selber Ausdenken oder e Packerl Handgranaten, eipackt zum Verschenken, e Zeitung ohne Buchstaben, e Kinderwindel ohne Kind, Steckelschuh mit Propeller oder e Flascherl Wind. Stehen Se ment auf Waschmaschinen mit Zahnputzautomatik oder lebensfrische Blärme, garantiert aus Plastik? Hochverehrte Herrschaften, Sie sagen, dass Sie keinen Bedarf haben. Der Bedarf, der wird schon kommen, wenn Sie nur ein bissel Zeit haben. Sitzen Sie einer nieder und trinken Sie ruhig ein Bier, rauchen Sie Zigaretten und genießen Sie unser Kür. Möchten Sie gern einen runden Würfel, lebendige Fasanenbrust? Mir führen da frische Sklaven, sagen Sie, auf was haben Sie Lust? Elektrokabel ohne Stecker, dafür mit bunte Streifen. Ein Schwimmreifen mit Außenborder, ein Fahrrad mit drei Reifen, ein Leitern ohne Sprossen, Kaugummis zum Tapezieren und unsere feuchten Semmelbresel müssen Sie unbedingt probieren. Goldbarren aus Schokolad, Pressluftbohrer für Ihren Hund. Unser Leberkas in Spraydosen ist praktisch und so narrisch gesund. Tannenbaum in Konserven, haltbar bis zum nächsten Mai. Politiker und Filmschauspieler haben wir zurzeit wieder nei. Hochverehrte Herrschaften, ich hoffe, es hat gefallen. Und bevor's dann gängen, dürfen's nicht vergessen, auch noch zu bezahlen. Weil bei uns is noch der Kundi Kieni, Hauptsach, Sie haben Geld. Für Zaster machen wir alles möglich, was gibt auf der Welt, was gibt auf der Welt. Hauptsach, Sie haben Geld.